Moin, heute schauen wir mal beim Jonas zu dem Ems rein. Animal Hoarding, wenn Tierliebe zur Krankheit wird. Bin gespannt. Paar persönliche Berührungspunkte damit hatte ich auch. Also nicht in meinem Umfeld, aber ich bin da mal in Berührung mitgekommen. Wir schauen mal rein, ich lese hier auf jeden Fall schon mal die 4 blöden Buchstaben. Jeden Tag leiden tausende Tiere in Deutschland, eingesperrt bei sogenannten Tiermessis, zu Hause, im Dreck, todeskrank, verwahrlost und gefangen im Elend. Aber warum passiert das? Was treibt Menschen dazu, hunderte Tiere bei sich zu Hause zu horten? Und vor allem, wie können wir die Tiere retten, noch bevor es zu spät ist? Dazu habe ich mit Janne vom Erlebnishof Gerhardsbrunn gesprochen. Zum Kontext der... Ich kann ja mal erzählen, eine Geschichte. Wann war das? 2018 oder so? 2018 oder 19, ich bin mir nicht mehr sicher. Ich glaube 2018. Da wurden das wurde bezeichnet immer als Abrisshaus in Malchow, über 40 Katzen rausgeholt, also Katzenkitten und so. Und aus dem Tier haben die Leute, die sind da immer wieder hin und haben immer wieder welche geholt. Das war crazy. Wurden da quasi einfach zurückgelassen, nachdem die da so hingezogen haben, sich da verpisst haben. Ja, und da haben meine damalige Freundin und ich bei uns auf Arbeit jeweils Kohle gesammelt und haben dann nachher da über 1000 Euro in der Tierheim gebracht, plus noch haufenweise Zeugs für die Katzen und auch für die Leute, die da arbeiten, so Schokolade und Kaffee und sowas auch noch hingebracht. Das war crazy. Oh, das werde ich auch nie vergessen. Ich weiß nicht, ob ich da noch ein Foto von finde. Wenn ich es finde, blende ich es eventuell ein. Da war auch so eine kleine Katze, die wollte mir dann nicht mehr, die ist auf mich drauf und wollte auch nicht mehr gehen. Immer wenn ich die runtergesetzt habe, ist die direkt wieder hochgekommen. Oh, das hat wehgetan, an dem Tag das Heim da wieder zu verlassen. Das hat richtig wehgetan. Erlebnishof Gerhardsbrunn ist ein Gnaden- und Mitmachhof, der in Not geratene Tiere ein liebevolles Zuhause gibt. Vielleicht kennt ihr ihn auch noch aus einem meiner letzten Videos. Janne ist jeden Monat mit Fällen vom sogenannten Animal Hoarding konfrontiert. Was hat er erzählt? Von 375 Meerschweinchen bis hin zu 122 Katzen, die gerettet werden mussten. Solche Geschichten dringen fast nie an die Öffentlichkeit. Denn Animal Hoarding passiert hinter verschlossenen Türen. Sichtbar wird es meist erst dann, wenn die Situation schon längst eskaliert ist. Nämlich immer dann, wenn die Tiere sehr krank sind, vielleicht sogar schon sterben oder völlig verwahrlost sind. Und genau deswegen schauen wir heute mal hinter diese verschlossenen Türen, um genau das zu verstehen. Dieses Video hier ist hochspannend, denn die Recherche dazu war es schon. Und ich bin mir ganz sicher, dass die meisten von euch hier einiges dazulernen werden. Wie immer ein ganz kurzer Disclaimer bei solchen Videos. Die Bilder, Videos und Geschichten, die ihr jetzt gleich sehen werdet, das sind die Realität. Und vielleicht nicht für jeden geeignet. Ich verspreche euch, ich werde nicht die ganz furchtbaren Bilder und Videos zeigen. Es geht nicht darum, dass wir uns danach schlecht fühlen sollen, aber es ist natürlich trotzdem wichtig, uns mit der Realität zu konfrontieren, denn nur aus dieser Energie heraus kann etwas entstehen, um diesen Tieren zu helfen. Damit also jetzt viel Spaß bei diesem Video. Kapitel 1. Was Kannst du mal wieder sagen, unterstützt eure lokalen Tierheime. ist Animal Hoarding? Bevor wir in die konkreten Fälle einsteigen, müssen wir erst einmal verstehen, was Animal Hoarding eigentlich ist und worin der Unterschied zu normaler Tierhaltung liegt. Genau, Animal Hoarding ist eine psychische Erkrankung, was man so ein bisschen mit dem Messi-Problem oder Symptomatik vergleichen kann, eben im Sinne mit den Tieren, sei es jetzt Haustiere, Wildtiere, Nutztiere, Großtiere, was auch immer. Das bedeutet, dass Menschen so viele Tiere halten, dass sie nicht mehr richtig versorgen können. Es fehlt an Futter, frischem Wasser, Platz, Versorgung, tierärztliche Betreuung und die Tiere leiden unter Hunger, Krankheiten und katastrophalen hygienischen Bedingungen. Aber Generell ist das halt auch einfach nicht cool, in der Bude 40 Katzen zu haben. ab wann genau spricht man von Animal Hoarding? Bei sogenannten Nutztieren wie Schafen, Ziegen, Pferden, Eseln, da wirkt es ja vermeintlich erstmal normal, wenn wir viele davon auf einmal sehen. Der Bauer hat 100 Kühe, das ist normal. Der Schäfer hat 100 Schafe, das ist normal. Die Privatperson hat 50 Schafe, ist auch normal. Die Privatperson hat 50 Katzen. Ah, nee, das ist nicht normal. Von der Anzahl her kann man es, glaube ich, ja gar nicht immer so umsetzen. Aber ich glaube, es ist einfach ab einem gewissen Moment, wo man sagt, okay, ich komme den Tieren, die ich habe, nicht mehr finanziell klar, als auch pflegerisch klar, dass das dann in den Bereich Animal Hoarding fällt.
Das Ding ist ja halt die Haltungsform auch. Du hast ja deine 50 Schafe als Privatperson nicht bei dir in der Bude oder beim Haus mit Garten. Das funktioniert ja einfach nicht. Das ist ja, das Verhältnis muss ja irgendwo auch da sein. Geht es tatsächlich gar nicht um so und so viele Tiere haben, sondern vielmehr um ein pathologisches Sammeln, bei dem die Tiere wegen fehlender Pflege massiv leiden. Und leider wird es immer mehr. Letztes Jahr wurden in Deutschland 147 Fälle von Animal Hoarding bekannt. Insgesamt waren bundesweit 8.911 Tiere betroffen. Das waren über 2.000 mehr als noch im Jahr davor. Mindestens einmal im Monat war ein Animal Hoarding-Fall. Ich glaube, die Dunkelziffer ist auf jeden Fall sehr groß. Deutlich höher, glaube ich auch. Und man merkt es, glaube ich, ja immer erst dann, wenn es eben schon ziemlich spät ist. Das heißt, wenn Tiere schon verstorben sind, wenn es aus dem Ruder gelaufen ist, wenn man es alleine absolut nicht mehr schafft und plötzlich die Nachbarn oder ja irgendwie der Heizungsreparateur oder der Schornsteinfeger das plötzlich mitbekommen. Und gerade weil ich von Janne und anderen Tierschützern mitbekommen habe, was für ein riesiges Problem das ist, von dem die Öffentlichkeit aber so wenig weiß, fand ich es so wichtig, hierüber ein Video zu machen. Wenn aber so viele Tiere betroffen sind, dann fragt man sich natürlich, Kapitel 2, welche Tiere sind betroffen? Bevor wir uns dieser Frage im nächsten Kapitel genauer widmen, möchte ich mich an dieser Stelle wahnsinnig bei unserem treuen Sponsor Sunday Natural bedanken, der solche Videos hier überhaupt erst ermöglicht. Als ich Sunday Natural davon erzählt habe, dass ich über dieses Thema ein Video machen möchte, haben sie sofort zugesagt und erklärt, dass sie solche Themen unbedingt unterstützen möchten. Und das ist nicht selbstverständlich. Was machen ich mache die? diese Videos schon wahnsinnig lang und ich weiß, dass viele Firmen normalerweise sehr allergisch auf solche schwierigen Themen reagieren. Deswegen vielen Dank und liebe Grüße geht raus. Sunday Natural bietet über 1500 verschiedene natürliche Supplements. Eines davon, welches ich auch gerade wieder anfange zu nehmen, ist Vitamin D3. Gerade jetzt, wo der Sommer wieder vorbei ist, kann der Körper nämlich häufig, zumindest hier in Deutschland, nicht genug Vitamin D selber produzieren. Deswegen mir vor vielen Jahren von meiner Ärztin schon empfohlen wurde, dieses zu supplementieren. Laut einer Studie sollte ich eigentlich auch mal mit anfangen. Weil ich habe im Winter auch, oder die dunklere Jahreszeit, sagen wir es mal so, auch gerne mal Probleme mit meiner, ja, hört sich jetzt vielleicht dramatisch an, wenn ich sage, mit meiner Psyche. Aber ja, ich bin schon ein bisschen mehr downy in der dunklen Jahreszeit als sonst. des Robert-Koch-Instituts haben im Winter nämlich krasse 80% der Deutschen einen Vitamin-D-Mangel, was mit einer 87% höheren Wahrscheinlichkeit für Infekte verbunden ist. Und falls ihr auch Vitamin D supplementieren möchtet, dann kann ich euch empfehlen, das am besten zu fetthaltigen Mahlzeiten zu euch zu nehmen, zum Beispiel zu Nüssen, weil es dann am besten vom Körper aufgenommen werden kann. Was ich übrigens seit langer Zeit auch schon jeden Morgen zu mir nehme, ist Flohsamenschale. In diesem Fall ist es sogar Bio-Flohsamenschale. Sorry, wenn ich so verschlafen Gibt es überhaupt nicht Bio-Flohsamenschalen? aussehe. Ich wollte es wirklich auch authentisch halten, weil ich es morgens immer zu mir nehme und ich bin gerade eben erst aufgewacht, deswegen. Die von Sunday Natural besteht nämlich zu über 80% aus löslichen Ballaststoffen. Die helfen euch bei der Verdauung und beugen zum Beispiel Verstopfungen vor. Und ich sag euch Real Talk, Flohsamenschale jeden Morgen zu nehmen, das ist ein Life-Changer. Ihr habt einfach dann so einen festen Rhythmus. Ich will hier nicht zu sehr ins Detail gehen. Quasi Kaffeeersatz, ja. Mir hat es extrem geholfen. Wie bei allen Produkten von Sunday Natural wurde auch hier darauf geachtet, dass die Flohsamen aus zertifiziertem Anbau kommen und keine Schadstoffe enthalten. Wie gesagt, Sunday Natural bietet euch auch noch viele weitere Produkte und Supplements Kenn ich, an. aber Schaut auch doch also nie. unbedingt vorbei, um etwas für euch zu Nie entdecken. genutzt. Und falls ihr etwas findet, dann benutzt doch gerne den Code JONASSUNDAY und spart nochmal 10% auf alles, was nicht schon reduziert ist. Vielen Dank nochmal an Sunday Natural fürs Sponsoren dieses Videos und damit wieder zurück zum Video. Also Kapitel 2, welche Tiere sind betroffen? Wir haben eben schon darüber gesprochen, dass es bei manchen Tierarten auf uns so wirkt, als wäre es ganz normal, viele davon zu haben. Bei anderen dagegen wirkt es sofort total auffällig. Meistens liegt das an dieser klassischen Trennung zwischen Haustieren und Nutztieren. Man muss aber auch dazu sagen, bei großen Tieren kommt Animal Hoarding bei Privatpersonen halt einfach weniger vor. Einfach logisch, weil man eine ganze Herde Pferde oder 50 Schafe nicht mal eben bei sich im Keller verstecken kann. Oder 1000 Kühe! Es fällt dann auch eher auf, wenn da verletzte, kranke Oder Schweine. Tiere sind, die dann eben eher ins Auge fallen für Spaziergänger, für Nachbarn. Dazu kommt, dass ich bei großen Tieren viel Ich gehe mit meiner Horde Rinder spazieren. besser die Menge nachverfolgen lässt, zum Beispiel über Ohrmarken oder Chips. Da gibt es klare Vorschriften bei gewerblicher Tierhaltung. Aber bei Katzen oder Kleintieren existiert sowas überhaupt nicht. Und genau da geraten die Zahlen komplett außer Kontrolle. Wir hatten jetzt vor kurzem einen großen Fall, da hat uns ein Tierheim zur Unterstützung gefragt. Dagegen Warum gibt es eigentlich, das ist schon crazy, warum gibt es eigentlich eine Hundesteuer, aber keine Katzensteuer? Damit habe ich mich auch nie beschäftigt. Was war der Grund, eine Hundesteuer einzuführen? Und nicht im gleichen Atemzug auch eine Katzensteuer? Wie
Wie kam das? Muss ich mir mal ein bisschen belesen. Um 375 Meerschweinchen, die da ja alle zusammen in einem Keller gelebt haben, männlich, weiblich, alles zusammen, ohne Trennung, ohne irgendwas. Weil welches Tierheim könnte Nice. jetzt von jetzt auf gleich mal in der Nacht plötzlich 375 Meerschweinchen Ja, unterbringen? keins. Das ist natürlich super schwierig. Auch da hat sich dann natürlich schnell die Frage Ich weiß noch, bei der Story, die ich euch vorhin erzählt habe, Malcho und Tiam, die haben wirklich, also wirklich, das sind so geile Menschen. Die haben alles gemacht. Die haben da Räume umfunktioniert, ne, ohne Ende, um diese ganzen Katzen da aufzunehmen. Das ist crazy. Oh, ich weiß noch, eins von den Mädels, die da mitgeholfen hat, auch die Katzen aus dem Haus rauszuholen. Alter, die sah aus. Die hatte die Unterarme komplett offen zerkratzt, Alter. Das war richtig crazy. gestellt, ja krass, was macht man denn jetzt eigentlich mit 375 Meerschweinchen? Weil ja, hier im Umkreis will bestimmt nicht jemand 375 Meerschweinchen adoptieren. Dann ist es auch nicht so, dass wir sagen, okay, wir haben jetzt die Tiere aus dem Keller rausgerettet, jetzt gehen sie in den nächsten Zoo als Futtertiere oder in den nächsten Wildpark als ja, da irgendwie zu landen und wieder vermehrt zu werden oder sonst irgendwas. Der wohl krasseste Fall, der öffentlich gemacht wurde, war 2023. Da hat eine Frau in ihrer Wohnung über 2000 Ratten gehalten. Ganz viele davon waren trächtig. Und die haben unter absolut katastrophalen Bedingungen gelebt. Kein Platz, keine Hygiene, keine richtige Versorgung. Also vor ein paar Monaten waren wir in einem Haus drin. Das ist einfach Plague Tale, Alter. Da hat ja eine Familie, hat da über Das ist nur Mosaik. Das ist Mosaik am Boden. 250 Hühner gehalten im Haus. Das heißt, sie haben wirklich im Bad gewohnt, im Keller, im Wohnzimmer, im Schlafzimmer, im Büro. Also man muss sich das vorstellen, wirklich überall waren Hühner. Die sind teilweise frei in der Wohnung gelaufen, teilweise aber auch in verschiedenen Käfigen, weil die da gezüchtet wurden und vermehrt wurden. Aber am häufigsten betrifft Animal Hoarding Katzen und Hunde. Einfach weil man sie in der Wohnung relativ leicht in großer Zahl halten kann. Vor allem bei Katzen ist es extrem. Sie vermehren sich super schnell, werden oft aus Mitleid aufgenommen und selten kastriert. Danach kommen Hunde, Kleintiere wie Kaninchen oder Meerschweinchen und in seltenen Fällen sogar exotische Tiere wie Reptilien oder Wildtiere. Wir werden auch immer wieder angefragt für Reptilien, also wo Leute wirklich hunderte Schlangen und exotische, teilweise auch sehr giftige Tiere haben. Da werden wir dann unterstützend angefragt für die Räumung vor Ort oder für das Helfen, was Transport angeht. Aber das sind so Fälle, die stellt die Behörde und jedes Tierheim total vor die Herausforderungen, weil das ja teilweise hochgefährliche Tiere sind. Also in den Hier ist meine Spinnengang. meisten Fällen ist es wirklich ganz klassisch Hund, Katze. Das sind so die klassischsten Fälle. Ich würde sagen, Top 1 ist wahrscheinlich Katzen, so jetzt aus meiner Erfahrung heraus. Aber ich glaube auch, was die letzten Studien so gesagt haben, dass es wirklich Katzen sind. Kapitel Hätte ich auch vermutet, obwohl ich auch so ein bisschen, naja, was heißt gehofft, vielleicht auch ein bisschen damit gerechnet habe, dass es vielleicht doch nochmal Kleintiere sind, so wie Meerschweinchen, die nochmal mehr sind, aber dass es wirklich Katzen sind, ist crazy. 3. Katzen. Ja, wie wir eben gesehen haben, sind Katzen die Tiere, die am meisten von Animal Hoarding betroffen sind. Alleine 2024 waren es 1872 Katzen, die in Animal Hoarding Fällen betroffen waren. Damit stehen sie ganz klar an der Spitze. Keine andere Tierart wird so häufig gehortet. Und das hat auch einen simplen Grund. Katzen kann man problemlos im Haus halten. Sie brauchen keinen täglichen Spaziergang, sie haben ihr Katzenklo, ihr Futter und dadurch fällt es erstmal kaum jemandem auf, wenn aus 2 Katzen plötzlich 20 oder mehr werden. Bis das auffällt, muss erst irgendwas passieren. Das heißt, die Verwandten, die dann vielleicht irgendwann eingreifen oder wirklich der Schornsteinfeger, der zu Besuch ist, der Vermieter oder die Katze hängt im Ach offenen du Kippfenster Scheiße. drin. Das hatten wir auch schon, dass dann die Nachbarn plötzlich gemerkt haben, krass, was geht da eigentlich in dem Haus ab? Da hängt ja eine Katze in dem Fenster. Dazu vermehren sich Katzen extrem schnell. Eine Katze kann 2 bis Auch der Aufruf an alle, wenn ihr Tätigkeiten nachgeht, jobtechnisch, wo ihr bei Leuten zu Hause seid. Sei es, ihr seid irgendein Monteur oder macht irgendwelche Beratungsgespräche oder sowas bei denen zu Hause. Oder. Und ihr seht sowas. Meldet das eurem Veterinäramt dort vor Ort. Meldet denen das. 3-mal im Jahr Junge bekommen. Und aus einem Wurf kommen im Schnitt 4 bis 6 Kätzchen. Heißt, aus 2 Katzen Gebt ihr einfach ein bei Google Veterinäramt und dann gebt ihr die Stadt ein, wo ihr wohnt und dann findet ihr schon, wer für euch zuständig ist. können in nur wenigen Jahren hunderte Tiere Die werden. dann wieder loszubekommen, ist sehr schwierig, weil wir in Deutschland einfach so viele Katzen haben. Natürlich sagt man auch, dass, glaube ich, nach der 3. bis 4. Inzuchtsgeneration die Fruchtbarkeit auch nicht mehr ganz so hoch ist. Das heißt, zum Glück hat sich ja unser Universum wahrscheinlich bei allem irgendwas gedacht. Irgendwann ist, denke ich, immer mal Schluss, ja, oder es kommt wirklich irgendeine Seuche, die dann alles ausrottet. Aber bis es dazu kommt, passiert halt wirklich sehr viel
Schmerz und Schäden leiden. Ja, meint er jetzt diese Inzest-Thematik? Das war bei dem Vorfall dann, Malchow war das auch. Hat damals von meine Schwiegermutti in Spee, hat das auch gesagt, wo wir da in dem einen Raum saßen, hat sie auch gesagt, oh, da wird auch eine Menge Inzest dabei gewesen sein, die sehen alle gleich aus. Bei dem Tier und das muss eben vermieden werden. Und genau da fängt das nächste Problem an. Bei Katzen gibt es extrem viele Infektionskrankheiten. Katzenschnupfen, Katzenseuche. Dazu gibt es extrem viele Parasiten, Flöhe, Milben, Würmer. Wenn so viele Tiere auf engstem Raum zusammenleben, breitet sich sowas extrem schnell aus. Aus ein paar Tieren werden sehr schnell sehr viele kranke Tiere, die Hilfe brauchen. Und jede Behandlung beim Tierarzt kostet enorm viel Geld. Für Erlebnishöfe und Tierheime wird das schnell eine riesige Belastung. Ein weiterer Faktor, warum das Thema gerade bei Katzen so ausartet, ist die Zucht. Alle wollen süße Babykatzen. Und solange die Nachfrage da ist, wird auch weiter produziert. Das heißt, auch wenn es da Tiere gab, die gar nicht vermittelt werden können, lassen die Halter trotzdem oft neue Würfe zu. Und wir wissen, denke ich, alle, dass da nicht jeder ein registrierter Züchter ist, der die strengen Auflagen erfüllt, sondern dass da eben auch einiges in Hinterhöfen und Wohnzimmern passiert. Außerdem, und das wisst ihr, wenn ihr regelmäßig meine Videos schaut, sollten wir uns in dieser Überpopulation an Haustieren, Hunde, Katzen und so weiter sowieso keine Tiere vom Züchter holen, sondern Tiere aus der Tierrettung adoptieren. Und entgegen zu dem, was alle immer denken, dass alle Tiere aus der Tierrettung gestörte Tiere wären, gibt es wahnsinnig viele Tiere, Quatsch. die nicht komplizierter sind als die Tiere, die man vom Züchter kriegen würde. Das ist so ein ganz hartnäckiges Gerücht, was sich schon sehr lange hält. Aber denkt immer dran, wenn ihr irgendwann mal ein Haustier möchtet, adopt, don't shop, keine Züchter. Aber gerade wieder zurück zu Janne. Katzen bekommt man einfach Habe ich auch schon mal gesagt. Also für mich kann ja jeder machen, wie er möchte. Für mich ist es auch so, solange noch ein Tier im Heim sitzt, gehe ich nicht zu einem Züchter. hinterhergeschmissen. Also wenn ich auf eBay Kleinanzeigen reingehe, nach einer süßen Babykatze suche, man findet in jeder Vor allem kauft euch keine Tiere über eBay Kleinanzeigen. Stadt irgendwo ein Babykätzchen zu verschenken oder für 50 Euro oder keine Ahnung was. Die Katzen haben weder einen Impfstatus, noch sind die entwurmt, entfloht, gechippt oder gekennzeichnet. Ein Paradebeispiel dafür ist die Scottish Fold, auch schottische Faltohrkatze genannt. Auf Social Media sieht man sie nämlich überall. Volle Vollkatastrophe. Augen und abgeknickte Ohren, die vermeintlich süß aussehen sollen. Aber dahinter steckt ein Das ist der krankere Bruder von der British Kurzer. Gendefekt. Und das macht die Rasse Oder die krankere Schwester. zu einer Qualzucht. Wir haben Mitte des Jahres eine große Beschlagnahmung gehabt von Scottish Fold Katzen. Diese Katzen haben durch mehrere Inzuchtverpaarungen einen Knorpelschaden im ganzen Körper. Ja, aber die haben ja so süße Ohren. Dieser Knorpelschaden sehen wir als erstes mit den bloßen Augen, oft nur mit den abgeknickten, süßen, niedlichen Ohren. Ich krieg da immer schon ein bisschen Puls, wenn die Leute sagen, oh, das ist ja süß, der hat ja so Knickohren. Wo ich immer sage, ja, und genau das ist das große Problem, weil diese Knickohren sind nicht nur im Ohr der Knick, sondern dieser Knorpelschaden ist im Überall. ganzen Körper. Ja. Das sind junge Tiere, die teilweise mit einem halben Jahr oder mit einem Jahr nicht mehr laufen können, weil sich die ganzen Knorpel oder die ganzen Knochen so verknöchern, dass die Tiere sich nicht mehr bewegen können. Ja. Das heißt, die haben hochgradige Schmerzen, die können nicht mehr springen, die können nicht mehr laufen und die müssen mit jungen Jahren, jungen Monaten eingeschläfert werden und haben einen fitten Kopf dahinter. Genau das ist das Problem. Solange die Nachfrage da ist, wird weiter gezüchtet. Egal, wie sehr die Tiere darunter leiden. Aber es sind ja nicht nur die Scottish Fold Katzen, bei denen es zu Animal Hoarding kommt. Bei Katzenfällen haben wir dieses Jahr, ich glaube, 7 Katzen-Animal-Hoarding-Fälle gehabt. Genau, also von angefangen 10 bis 122. Die Tiere, die da kommen, die sind Was? 122 in einem Haushalt? einfach schwer krank, weil es wirklich viele, viele Tiere sind auf engem Raum. Das heißt, man hat Ja. Da liegt eine Menge Geld rum, würde ich sagen, wa? hochgradig kranke, Obwohl ich hier hinten nicht so. Das ist, glaube ich, alles nichts wert. Das ist alles nur Glasmüll. Aber das ist doch hier 25 Cent. Hier, oh, schön die Plastikbierbuddeln. auffällige Tiere, Ataxie, neurologische Alter, Ausfälle. und ich denke immer, bei mir sieht's unordentlich aus. Diese ganzen Katzenkrankheiten, Katzenschnupfen, die chronisch werden, die Augen verlieren. Man hat ganz, ganz viel, was da eben zu beachten ist. Bei den 122 Katzen war es nämlich so, dass die Katzen hochtraumatisiert waren. Die waren eher verwildert, weil die einfach nicht den Ach, Zugang du so zu den Scheiße. Menschen hatten. Das stellt einen manchmal natürlich vor die Herausforderung, weil man natürlich gucken will, dass die Tiere schnell vermittelt werden. Man hat aber manchmal auch wirklich alte Tiere, die das Leben anders überhaupt gar nicht kennen.
kennen. Ja, das heißt, die werden mit 10, 15 Jahren da rausgeholt und sehen plötzlich das erste Mal in ihrem Leben was anderes außer 100 Katzen auf einem Fleck. Und genau da steckt unglaublich viel Arbeit drin. Die Tiere müssen enttraumatisiert werden. Sie müssen wieder lernen, Menschen zu vertrauen. Erst dann haben sie überhaupt die Chance, nochmal in einem neuen Zuhause richtig unterzukommen. Tja, wenn man solche Storys hört, dann werdet ihr euch vielleicht gerade schon fragen, was muss mit den Menschen passiert sein, die die Tiere so leiden lassen. Vor allem, weil die Menschen ja irgendwie selbst darin leben, in dieser Mess. Die Wohnungen sind oft völlig verwahrlost, verdreckt, voller Parasiten. Wie kann ein Mensch dazu werden? Kapitel 4. Der Horder. Ganz ehrlich, man ist richtig schnell dazu verleitet, auf die Tierhalter richtigen Hass zu schieben. Und ich sage euch auch, mir ging es genauso. Aber Animal Hoarding ist nicht nur ein Tierschutzproblem. Es ist tatsächlich auch ein psychisches. Viele Betroffene merken gar nicht, wie sehr die Tiere leiden und haben auch gar keine bösen Absichten dahinter. Sie sehen weder das Leid noch die Auswirkungen auf ihr Umfeld. Also Nee, das ist richtig. Das habe ich auch mal in der Doku gesehen. Die realisieren das selber gar nicht, in was für einem Scheiß die da leben. wie das auf Familie wirkt, auf Nachbarn, auf ihre eigene Gesundheit. Ich glaube, ich habe bis jetzt erst 2 Menschen wirklich erlebt, die das auch ganz bewusst und böswillig gemacht haben. Und die anderen Menschen, die waren einfach, also die haben es teilweise wirklich nicht gesehen. Das heißt, man hat da gestanden und hat gesagt, ja, aber guck mal, ihr seht doch auch, wie viele das sind und dass es denen nicht gut geht. Ja. Und nee, die haben doch alle einen Namen und die haben doch alle genug Futter und es ist doch alles super und ich kümmere mich doch auch um die und ich gebe denen doch alles. Die meisten Horder leben komplett abgeschottet, fast ohne Kontakt zur Außenwelt. Wenn wir uns auch hier mal kurz die Zahlen und Fakten ansehen, dann erkennen wir, dass fast die Hälfte der Horder alleinlebende Frauen waren und 1/3 alleinlebende Das Klischee von der Katzenlady. Männer. Oft wird hier auch von zwanghaften Zügen und emotionaler Abhängigkeit gesprochen. Die Tiere oft als Ersatz einer menschlichen Bindung. Jemand ist vielleicht alleine stehend, hat psychische Probleme, vielleicht allgemein ein Messi-Problem, hat dann plötzlich ein Tier, merkt, oh, das Tier gibt mir Sicherheit, das Tier gibt mir ein Zuhause, das Tier gibt mir Nähe, die ich brauche, das Tier gibt mir Halt. Er kommt plötzlich Also wenn es so weit ist, dass man nicht mehr ohne den Storchengang machen zu müssen durch die Wohnung kommt, spätestens da muss einem klar werden, oh Scheiße, hier ist was gewaltig falsch. noch ein Tier dazu, dann kommt noch eins dazu, dann kommt noch eins dazu, dann finde ich da noch mal eins auf eBay und dann ist es vielleicht nicht kastriert, weil es eben Geld kostet. Dann sind die ersten Babys da, dann kann ich mich von den Babys nicht trennen und plötzlich sind das ganz, ganz viele Tiere. Und ich habe es eben schon mal kurz angerissen, die Horder wohnen ja selbst mittendrin. Und das ist natürlich hygienisch eine absolute Katastrophe. Sie sind ständig Parasiten wie Flöhen, Milben oder Würmern ausgesetzt. Dazu kommen Krankheiten wie Hautpilze und Salmonellen, die schnell auf Menschen überspringen können. Besonders Kinder, die in solchen Haushalten leben, sind extrem gefährdet, weil ihr Immunsystem noch anfälliger ist. Man kann sich so Wohnungen wirklich ganz unterschiedlich vorstellen. Also wir kommen in manche Wohnungen rein, da ist der Eingangsbereich top gepflegt. Man denkt, okay, hier ist alles Weil man muss ja ab und zu mal die Tür aufmachen, wenn der Paketdienst kommt. super. Dann macht man das erste Zimmer auf und denkt sich, oh, okay, alles klar. Also Katzenstreu war hier noch nie drin, ein Katzenklo gab es wahrscheinlich auch nicht. Die Hunde waren noch nie draußen. Also da ist wirklich der komplette Boden ist uriniert, verkotet. Die Tiere sitzen überall, wo sie gerade sind. Es sind überall Löcher in den Wänden, in den Matratzen, unter der Couch. Es ist alles ausgehöhlt und mit Tieren befüllt. Ich sage mal, als sozialer Mensch ja, interessiert man sich ja auch ein Stück weit für die Menschen dahinter, die vielleicht wirklich Hilfe brauchen. Und ich fand, das beste Beispiel war in diesem ganz großen Messi-Katzenhaus, wo wir drin waren, mit diesen über 120 Katzen. Alter, ist das krank. Ja, da hat die Frau dann abends gestanden. Es war eine ältere Frau, die hat in dieser Küche, wo wirklich überall Katzen waren, also auf der Küche obendrauf, überall waren diese Katzen. Und ich stehe neben der Frau, bin mit ihr am Erzählen und dann kam eine Katze vorbei, hat in diese Pfanne gekackt und ja, ich sag noch so, Achtung, die Katze hat da jetzt gerade, ach, was soll's, nicht schlimm. Die Katzen haben einfach unser Leben übernommen und rührt diese Pfanne um und ja, hat das dann auch danach mit ihrem Mann zusammen gegessen. Also da sieht man einfach auch diese Hilflosigkeit oder das, ja, was die Menschen eigentlich brauchen, dass die wirklich Hilfe brauchen. Oft bleiben solche Situationen viel zu lang unbemerkt. Im besten Fall merkt es ein Verwandter oder jemand aus dem Umfeld, aber in den allermeisten Fällen merkt es eben niemand. Und rechtlich ist das in Deutschland leider schwierig. Mit dem Recht auf Selbstbestimmung haben wir Mensch, Sieglinde, heute ist die Suppe aber nussig, du. quasi auch ein Recht auf Verwahrlosung, außer Verwahrlosung durch Fremdgefährdung. Das heißt also, wenn ich mich selber nicht pflege oder auch mein Haus nicht pflege, solange damit niemand gefährdet ist, habe ich das Recht dazu, dass das passiert. Aber wir hatten letztes Jahr auch einen Katzenfall, wo ich auch, ja, wo die Leute mir auch sehr nahe gegangen sind. Also natürlich hat man irgendwo
den Hass auch auf die Menschen, weil man dieses ganze Tierelend sieht, aber man sieht auch einfach die Menschen dahinter und die sehen das nicht. Die sehen in dem Moment nicht, dass sie Hilfe brauchen, dass sie hier ein großes Problem haben, dass sie, ja, auf gut Deutsch Scheiße gebaut haben. Das braucht ein bisschen. Und ich bin da immer so ein Mensch, ich würde da gern auch den Menschen helfen und sagen, komm, wir besorgen euch einen Therapieplatz, wir gucken, dass ihr das hinkriegt, dass ihr wieder ein normales Leben führen könnt. Oft sind es also Einsamkeit und Isolation, die Menschen in eine solche Situation treiben können. Auch die Pandemie hat eine große Rolle gespielt, mit steigenden Kosten, Hören wir auch immer häufiger, ne? In den letzten Jahren. Das Thema Einsamkeit, wie das immer krasser wird. Hören wir immer häufiger. Und ich sehe nicht, dass das weniger werden könnte. beispielsweise bei Tierärzten. Impfung, Kastration, all das ist wesentlich teurer geworden über den Seit 2022, glaube ich, da, wo die, ich weiß nicht mehr, wie sie es genannt haben, wo auf jeden Fall die Praxiskosten da auf jeden Fall so krass gestiegen sind. letzten Jahre. Futter, Strom, Energie, auch das kann solche Animal-Hoarding-Situationen begünstigen. Aber nicht nur die Halter leiden. Kommen wir daher zu Kapitel 5. Die Herausforderungen für die Helfer. Animal Hoarding stellt nicht nur die Halter vor eine Herausforderung, sondern auch die Leute, die sich nachher um die Situation kümmern müssen, wenn es eskaliert ist. Im Idealfall ist als erstes immer schon das Veterinäramt aktiv. Die haben die Befugnis, so einen Einsatz überhaupt zu starten. Erst danach kommen dann Tierschützer wie Janne ins Spiel, um die Tiere dann wirklich rauszuholen und zu versorgen. Zudem ist es schwierig sicherzustellen, dass die Horder nicht rückfällig werden. Das heißt, die jetzigen Besitzer bekommen ein Tierhalteverbot oder ein Betreuungsverbot, bekommen die Tiere abgenommen, müssen dafür auch eine Strafe zahlen und machen das dann hoffentlich nicht nochmal. Aber wir können es ja auch nicht kontrollieren, ob die dann eine Woche später wieder so viele Tiere haben oder wieder ein Tier haben. Das heißt, wir brauchen da die Behörde. Je nach Landkreis kann aber auch das Ordnungsamt mit drin hängen. Zum Beispiel, wenn jemand verstirbt und plötzlich eine ganze Horde Tiere zurückbleibt. Das ist für jedes Veterinäramt, für jede Behörde, für jeden Tierschützer ist das eine Herausforderung. Erstmal diese Plätze zu finden für so viele Tiere über die Sommermonate, wo die ganzen Katzenbabys von den hunderten Straßenkatzen, die hier draußen rumrennen, versorgt werden, diese Plätze zu finden. Denn hier geht es teilweise ja wirklich um viele Tiere, um ein Leben, was für die Menschen dann auch danach sich komplett verändert. Das heißt, bricht auch ein Leben für jemanden zusammen, das darf man auch nicht vergessen. Eine weitere große Herausforderung ist die schlechte Gesetzeslage. Man kann immer nur die einzelne Person belangen, nicht automatisch alle Mitbewohner. Und genau deshalb geht das Ganze oftmals weiter, nur dann eben über Umwege. Und den Behörden sind die Hände gebunden. Selbst wenn Tiere regelmäßig abgeholt werden, hört es in den meisten Fällen nicht auf. Wem gehören denn letztendlich die Tiere? Wer ist der Eigentümer? Wer ist der Besitzer? Wer ist vielleicht der Betreuer? Wem gehört denn das Tier und wer war wirklich für das Tier verantwortlich? Das heißt, wir haben Fälle, da fährt das Veterinäramt alle 2, 3 Monate hin und holt immer wieder 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20 Tiere raus. Und das über Jahre. Für die Horder ist das natürlich der absolute Albtraum, denn die Tiere sind für sie nicht einfach nur Haustiere. Das sind im Grunde ihre engsten Bezugspersonen. Wenn dann das Veterinäramt oder Leute wie Janne die Tiere mitnehmen, fühlt es sich für sie so an, als würde man ihre eigene Familie mitnehmen. Also auch da ist es manchmal total unterschiedlich, wo Leute sagen, danke, dass sie jetzt bei euch sind und danke, dass ihr euch drum kümmert. Aber auch die andere Seite, wir finden raus, wo unsere Tiere sind, wir machen euch fertig, da kommen Morddrohungen. Aber das Schlimme ist eher so anonyme Nachrichten, anonyme Anrufe, wo man weiß, okay, da ist irgendein Mensch hinten dran, ich weiß nicht, wer es ist. Man wird bedroht, man bekommt richtig Hass ab, obwohl man ja eigentlich nur für die Tiere da ist und nichts für diese Umstände kann. Ja, aber die Leute drohen teilweise auch vor Ort, okay, jetzt wo meine Tiere weg sind, jetzt wo alles scheiße ist, werde ich mich umbringen und du bist dann schuld, wenn ich sterbe. Das bringt uns dann schon manchmal auch ja, an die Grenzen unserer emotionalen Kapazität. Wir sehen also, Ja, es gibt verständlich. einige Dinge, die sich Aber es das ist halt nicht, die sind nicht die Ursache dafür. Das müssen die sich auch, die da helfen dann. Das ist halt diese Scheiße beginnt halt schon deutlich früher. Und die lösen ja erstmal das gröbste Problem. Und alles Weitere muss dann halt weiter behandelt werden. dringend ändern müssen. Strafen und Tierhalteverbote müssen viel schneller ausgesprochen und auch durchgesetzt werden. Momentan dauert das alles ewig, gerade weil es um privaten Wohnraum geht und Hausdurchsuchungen rechtlich extrem schwierig sind. Bei Menschen gibt es da klare Regelungen, beim Tierschutz hängt es da sehr oft. Dann hat man manchmal, dass psychische Diagnosen gibt, die dann sagen, ja, nicht zurechnungsfähig oder nicht bewusst oder einen Betreuer haben oder. Und man da auch oft die Strafen einfach nicht hat. Also jemanden für sowas dann ins Gefängnis zu stecken, ist, glaube ich, schwierig rein rechtlich.
Und dann, was haben wir da vielleicht für eine Strafe? Vielleicht ein halbes Jahr, vielleicht ein Jahr, dann geht es nach einem Jahr halt wieder weiter. Und klar, wenn jemand eh schon nichts mehr hat, also finanziell komplett am Limit ist, dann kann man ihm auch nicht mehr viel wegnehmen. So Strafen oder Geldbußen bringen da am Ende auch nichts. Oft fehlen einfach die finanziellen Mittel, um so viele Tiere überhaupt artgerecht unterzubringen. Egal ob Hund, Katze, Rind oder Huhn. Da geht es um Transporte, Quarantäne, Futter, Tierärzte. Und gerade für große Tiere ist es nochmal schwieriger. Für Pferde, Schafe oder Rinder gibt es ja nicht mal richtige Tierheime, wo diese hingebracht werden können. Wir haben die personelle Besetzung gerade nicht, wir haben diesen ganzen Aufwand nicht. Die Tiere werden beschlagnahmt und werden veräußert. Veräußert heißt in dem Fall, sie werden verkauft. Verkauft manchmal an einen Händler, manchmal direkt an einen Endverbraucher, manchmal aber auch wirklich das von Futtertieren, wenn man nicht genau weiß, wo ist der Ursprung, darf das in den menschlichen Verzehr, ja oder nein. Das heißt, das Tier wird getötet. Natürlich denke ich, im Endeffekt ist es wahrscheinlich immer noch das Beste, wenn man ein Tier aus einer misslichen Lage befreit, um es dann von Schmerzen, Leiden, Schäden zu befreien. Aber ich appelliere natürlich daran zu sagen, wir versuchen, diese Tiere auch aufzunehmen und unterzubringen. Das ist einfach eine ganz andere Hausnummer als jetzt im Haustierbereich. Und trotzdem sprechen wir auch hier im Haustierbereich von immensen Kosten. Die meisten der Tiere sind schwer krank, brauchen monatelang Pflege und verschlingen dadurch natürlich extrem viel Geld. Tiere aus Animal-Hoarding-Fällen bleiben im Schnitt viel länger in Tierheimen oder Auffangstationen, weil viele besonders verwildert oder verhaltensgestört sind. Viele brauchen mehrere Operationen, andere leiden durch jahrelange Fehl- und Mangelernährung an chronischen Magen-Darm-Problemen und müssen ihr Leben lang mit Spezialfutter versorgt werden. Hinzu kommt, dass es nicht viele Menschen gibt, die an der Adoption eines behinderten, chronisch kranken oder verhaltensauffälligen Tieres interessiert sind. Um hier mal eine kleine Vorstellung von den Kosten zu kriegen. Ende 2011 wurden 125 Hunde durch einen Animal-Hoarding-Fall gefunden, wovon 65 von der Tierschutzorganisation Aktion Tier aufgenommen wurden. Allein die Betreuung dieser 65 Tiere hat den Verein in 2 Jahren 130.000 € gekostet. Ja, Und das ist ein ist, Schnapper. glaube ich, ein großes Thema, dass es da einfach um sehr, sehr viel Geld geht. Um sehr viel Geld geht, was man vielleicht im schlimmsten Fall als Staat nicht mehr zurückbekommt. Das heißt, was der Staat zahlt. Wobei ich da auch immer denke, naja, ich denke, der Staat zahlt in sehr vielen Dingen sehr viel Geld. Warum Ja. dann nicht für Tiere und Ja, Tierschutzorganisationen? Weil die arbeiten nun mal alle auch gemeinnützig. Das heißt, richtig. Es wird für so viel Scheiße Geld verschwendet. Da ist es gut angelegt. das Ganze geht eh in die Gemeinnützigkeit und es verdient sich kein Privatmensch dahinter ein goldenes Näschen. Richtig. Und das ist auch der große Unterschied, den wir da haben. Kommen Richtig. wir daher am Schluss zu Kapitel 6. Wie kann man helfen? Okay, wir haben jetzt super viel über die Tiere gesprochen und über die Menschen dahinter. Aber was muss sich akut ändern und was können wir als Einzelpersonen tun? Der erste Punkt hierzu ist ganz klar die Aufklärung und Sensibilisierung. Und frühes Eingreifen steht hier an oberster Stelle. Wenn du irgendwie sowas bemerkst, Geruch, Unsauberkeiten, vielleicht auch was siehst, melde es sofort dem Veterinäramt. Auch Angehörige können und sollten sich Hilfe holen. Ja, also ich sage immer, wenn ihr euch nicht sicher seid, wenn ihr das Gefühl habt, Hilfe zu brauchen, fragt einfach nach. Wenn ihr auf die Behörde zugeht, wenn ihr auf den Tierschutzverein zugeht und sagt, du, ich glaube, hier läuft gerade echt was aus dem Ruder, ich stehe gerade finanziell schlecht da, ich habe gerade voll das Problem, ich habe gemerkt, ich habe Mist gebaut. Da wird euch keiner vom Kopf stoßen und sagen, ja, Pech, musst jetzt gucken, wie du da rauskommst. Sondern uns Tierschützern geht es ja darum, den Tieren zu helfen und auch den Menschen zu helfen. Und ich glaube, wenn man in der Kommunikation bleibt, im Dialog bleibt, aufeinander zugeht, das ist die beste Chance. Also ich freue mich immer, wenn Leute kommen und sagen, Janne, ich brauche Hilfe oder hey, Team Erlebnishof, ich brauche hier Hilfe. Könnt ihr mich da irgendwie unterstützen? Ganz, ganz wichtig, damit Tierschützer und Vereine Betroffene unterstützen können, brauchen auch diese Unterstützung. Diese Organisationen tragen oft die Hauptlast und die meisten Kosten. Die größte Hürde, würde ich immer sagen, ist erstmal Geld. Viele Tiere bedeutet viel Geld. Bedeutet für jeden Tierschutzverein, für Ja. jede Tierschutzorganisation bedeutet das erstmal viel Geld. Für jede Behörde bedeutet das auch viel Geld. Also wirklich den Veterinärämtern mehr Geld zur Verfügung stellen, weil die machen eine sozialgesellschaftliche Aufgabe, die wichtig ist, die uns alle schützt, auch vor Tierseuchen, Ja. auch vor Zoonosen, vor Erkrankungen, die wir Menschen abbekommen können von Tieren und eben auch unsere aller privaten. Na, bekannteste Zoonose die letzten Jahre? Hm? Wir kennen sie alle. Wurden Bier nach benannt. Tiere durch Tierseuchen geschützt werden sollen. So, Leute, das war sehr, sehr viel Input und ich weiß, es ist ein sehr intensives Thema. Animal Hoarding ist kein Randphänomen, sondern ein reales Problem mit steigenden Zahlen. Wenn ihr solche Fälle seht, dann meldet sie unbedingt. Und unterstützt unbedingt Tierschutzvereine und Organisationen, wie beispielsweise den Tiererlebnishof von Janne. Den Link zu seinem Erlebnishof findet ihr unten in der Beschreibung. Und mich interessiert natürlich, was ihr über diese Fälle denkt. Hattet ihr davon schon mal gehört? Sachen irgendwie in die Ja. Richtung mitbekommen? Ja. Schreibt das gerne mal in die Kommentare. Und ganz zum Schluss nochmal ein herzliches Dankeschön an Sunday Natural für die Unterstützung bei diesem Video. Klickt gerne auf den Link in der Beschreibung, um das richtige Supplement für euch zu finden und verwendet gerne den Code JONASFENDER für 10% Rabatt auf alle Produkte, die noch nicht reduziert sind. Das war mein Video über Animal Hoarding. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Ganz, ganz liebe Grüße, herzlichen Dank an Janne und bis zum nächsten Mal wieder. Bis dann und ciao.
Ja, crazy. Mir bleibt auch gar nichts dran zu hängen, weil im Grunde ist alles gesagt. Ich habe jetzt die letzten Minuten noch wenig gesagt, weil im Grunde ist alles dazu gesagt worden, was wichtig ist. Wenn ihr sowas mitbekommt, wendet euch an euer Veterinäramt. Die setzen da alle Hebel in Bewegung, dass dort Abhilfe geschaffen wird. Oh, fuck. Sowas darf es einfach nicht geben. Oh, es ist Belasto. Es ist einfach Belasto. Geht zu Jonas rüber, lasst da ein Like da und abonniert da rein. Wir sehen uns im nächsten Video. Bleibt gesund und haut rein.